Ich wollte noch im alten Jahr einen schönen Dach wünschen, gell? Es sind ja nur noch zwei Dach, dann knalle ich schon wieder die Korke und danach können wir uns bisschen auf der Couch ausruhen. In dem Sinne, wer arbeiten muss, Korb hoch, es geht weiter, gell? Das neue Jahr ist im Anmarsch, auch wenn das Wetter heute nicht so gut ist. Also passt alle auf euch auf, bis dann! Macht's gut!